Ja, willkommen miteinander zurück zu Swiss Street Gaming. Und zwar wieder Project Base Super Metroid, haben wir schon letztes Mal Speedrun, sagen wir mal. Dass ein paar von euch schon gesehen haben. Ich starte gerade, muss noch ein paar Sachen setten. Und zwar auch meine Splits, oder? Weil das mit den Live-Splits wird ich auch, dass ihr das seht. Obwohl das ein bisschen schwerer ist. Wahrscheinlich mache ich nur einen Timer rein. Mal schauen, ob ich da einen Timer habe irgendwo. Gerade so über meinen Kopf, das wäre nicht schlecht. Ein Timer über meinen Kopf. Also. Ah, komm jetzt, tu jetzt nicht so. Das ist eben das Blöde, OBS hat kein Timer im Ding drin. Hat zwar Text, aber ich weiß nicht, ob Text ein Timer drin hat. Ich glaube weniger. Ja, siehst du. Kein Timer drin. Ja, verstehe ich, verstehe ich. Okay. In einem Speedrun startet alle eigentlich bei, würde ich sagen, beim Colony-Schiff selber. Ist egal welchem Spiel. Intro wird immer geskippt, das ist einfach so. Und ab da fängt man eigentlich an runnen. Ab dem Punkt, sagen wir mal. Muss ich einfach schauen, ob ich Dinge anbringe da. Mit den Splits. Sonst machen wir einfach einen normalen Run, Casual Run, geht auch um. Scheiß drauf. Also. Also, das Spiel selber geht normalerweise etwa, ich sag mal, mittlerer Spieler bist, sag ich, etwa eine Stunde, zwei. Wenn du wirklich gut drauf hast, eben 40, 50 Minuten. Das ist jetzt Project Base, also das geht viel schneller. Also 30 Minuten, wenn wir wirklich gut ankommen. Sehen wir jetzt gerade. Ich hoffe, dass ich zeitlich und auch Items und so alles pünktlich kann sammeln kann. Dass man wirklich keine Zeit verliert. Dass eigentlich in 30 Minuten fertig haben. Weil letztes Mal habe ich viele Missiles und so gesammelt, die eigentlich gar nicht nötig gewesen wären. Na, siehst du, jetzt habe ich schon einen Fehler gemacht. Stecken geblieben, Gott verdammt nochmal. Und ich habe gemeint, eben Zap-Skip ist uhuere schwer, aber anscheinend ist es nicht so schwer, wie ich das schon mal probiert habe. Also Zap-Skip kann man eigentlich ganz einfach machen. Von dem her brauche ich auch nicht so viel Raketen und was auch immer. Zwar bei Phantoon wird es ein bisschen schwerer. Oder? Phantoon brauchst du Missiles. Aber nicht so viel. Ah, ich wünschte, ich hätte einen Timer über mich, aber scheiß auf. Auf das kommen wir noch. Ich will das alles noch besser setten. Damit wir auch die Splits drauf haben. Da könnt ihr auch zuschauen, in eben wie viele Minuten mache ich welche Item, welche Minuten hole ich mir welche Item, et cetera. 6 Plattformen. 3, 4, 5, 6, links und runter, siehst du. Jetzt, wenn ich das mal nicht versau, yes, gut, siehst du. Das so kann schnell durchgehen. Letztes Mal habe ich's versaut, weißt du, darum meine ich. So, gut. Läuft mal alles nach Plan im Moment. Gut, Mockball haben wir auch drauf gehabt. Ist auch schnell gegangen. Jetzt. Da holen wir uns ein Missile. Und dann gehen wir eigentlich wieder rauf. Ja, super. Okay. So. Ich mache Any Percent, das heißt, ist egal, wie viele Missiles ich habe, oder einfach so schnell wie möglich das Spiel fertig spielen, oder? Ich habe mal jemanden gesehen, so krass. Ja. Ja, nein! Ah! Okay. Haben wir es noch ganz knapp gesaved. Das wäre jetzt eigentlich schon ein Disqualifier gewesen, Mann. Also für mich selber. Es ist einfach. Wie soll ich sagen? Du verlierst einfach uhure Zeit, uhure viel Zeit, oder? Ja, das hätte jetzt nicht sollen sein, aber. Nein! Ah, Mockball ist auch nicht gegangen. Super. Ja. Okay. Ja. Nicht schnell genug gewesen. Gut. Okay. Okay, wir haben im Prinzip genug. Wir brauchen nur eine Rakete, um dort rein. Ah, verdammt nochmal. Das ist jetzt gar nicht gut gewesen. Das ist jetzt auch nicht. Ah, verdammt, hör auf! So. Mit einem normalen Speedrun solltest du eigentlich gerade aufhören. In einem Turnier weniger, weil im Turnier weißt du nie, was genau wem kann passieren, oder? So. Für später, wenn wir das offen lassen. Okay, so. Zu viel. Bin zu weit vorgegangen, verdammt. Ja. Da machen wir den famous Mockball. Gut, mit der Super Missile. Ach. Okay, ja, das ist nicht gut gewesen. Ah, ich mache Fehler, was ich normalerweise nie mache im Fall, im Moment. Trotzdem komme ich flüssig voran, das ist auch gut. Jawohl, und den Charge Beam haben wir jetzt auch. Ja. Ich bin im Somersault gewesen, also. Ich weiß nicht, was genau. Okay. Einfach nicht cool verlieren, weitermachen. So. Wir machen alte Route, weil neue Route noch nicht herausgefunden, wie man es macht. Ist viel schwerer. Nee. Oder? Und ich kenne im Moment nur die alte Route, von dem her machen wir auch die. Oder? So. Nicht so weit oben, Mann. Ich bin voll am Ablosen grad. Komm, gib mir Rakete oder so etwas. Ich brauche das jetzt gerade. Ja, der Run geht gerade nicht so gut, aber wie man auch bei vielen Speedruns sagt, nicht aufgeben, einfach weitermachen. Weil man weiß ja nie, wo man kann Zeit gewinnen kann. Okay, ich hoffe mal, dass vier lange werden. Ist so klar gewesen. Ich miss den Shot immer, ey. Mach dein Maul auf, komm. Ah! Scheiß Hand. Gib mir Rakete. Komm, gebt mir etwas, ey. Ja, komm. Es sollte eigentlich viel schneller fertig sein. Yes, Mann. Schau mal, was ist das gewesen? So, gut. Also. Ja. Nicht so nach Plan. Aber auch nicht zu sehr, also eben, wenn so Scheißdreck passiert. Okay. Nein, was machst du? Verdammt nochmal, ey, okay. Es braucht einfach. So. Jetzt noch den Monster umbringen. Damit die Türen aufgeht, oder? Gehen wir noch Speed Boost und Wave Beam holen. Okay. Den Missile holen wir uns auch noch. Ich gesagt, für Phantoon brauchen wir halt schon ein paar, oder? Das ist halt einfach Fakt im Moment. Ja. Genau wenn ich Gumpen drücke, oder? Okay. Nein. Nein. Ah, verdammt. Das muss gerade in einem Jump gehen. Ah, verdammt nochmal. Na, viel zu früh. So, jetzt. So, okay. Ja, der Anfang ist wirklich nicht gut gewesen, also ich muss schon sagen. Ich weiß ehrlich gesagt auch nicht, wie es jetzt weitergehen wird. Also wenn ich bei den anderen Boss Probleme wird haben, dann ist es nicht mehr lustig. Ah, komm jetzt, okay. Nein! Ah! Machen wir mal einmal etwas anderes, oder? Habe jetzt den Rückwärtssalto habe ich bis jetzt eben nie gemacht. Also einmal ausprobieren und dann fängt man schon an Fehler machen, oder? Okay. Gut, wir haben Wave Beam. Jetzt können wir eigentlich im Grunde genommen knapp, knapp, das hätte auch schief gehen. Sonst ist das mir auch nie passiert, oder? So Fehler macht man normalerweise nicht im Speedrun. Aber okay, komm. Ja. Ich muss jetzt farmen, weil ich habe wirklich wenig Leben gehabt, sag ich jetzt mal. Ja. Damage Boost habe ich auch nicht können machen, super. Ice Beam lassen wir da. Den könnte ich auch holen, aber brauche ich im Moment nicht. Ich muss zu Phantoon, so schnell wie möglich zu Phantoon gehen. Und wenn möglich eigentlich mit genug Leben und alles. Ja. So. Ja. Ich muss jetzt rasch die oberen Blöcke befreien. So dass ich kann alles auf Speed boosten. Shine Spark, besser gesagt. Wie man es ja auch sagt. So, unterwegs mal ein bisschen farmen. Ja. Mal genug Leben und so Scheiße haben, oder? So. Okay. Der Missile hinten dran brauchen wir nicht. Jetzt können wir gerade alles raufgehen. Die Frage ist jetzt, ob ich speichern will, weil es könnte gut möglich sein, dass ich bei Phantoon kein Ding bekomme. Aber ja, normalerweise speichert man nicht, oder? Ja, komm. Wieso, wenn der Run blöd läuft, heisst es Ende, oder? Das ist halt auch Speedruns gehen, oder? Ist alles wieder von neu anfangen, normalerweise. Aber heute werden wir noch eine Battle Night Episode haben. Und darum, ich schwöre, wenn's jetzt... Nein! So. So. Phantoon. Holen wir das zweite Super Missile. hoffe, das sollte eigentlich lange. So wie weiß, sollte das lange für Mother Brain. So, jetzt haben wir von tun. Ja, es wird ein bisschen schwer. Ich hoffe, dass ich jetzt genug Zeug kann. Komm jetzt. Komm jetzt, komm jetzt. Yes! Ja, okay. Ist besser gelaufen, als ich gedacht habe. Okay. Ja, genau beim letzten, oder? Yes! Gut. Gravity Suit. Gut, Mann. Ich schwöre. Yes, gut. Läuft um einiges besser. Ja, hätte ich jetzt die Fehler am Anfang nicht gemacht, dann wäre das viel besser gewesen, oder? Jetzt gehen wir Maridia. Zuerst Botwoon umbringen und nachher Richtung Draygon. Hey, komm jetzt. Unglaublich, da Opfer da meine Mal. So. Ah, einer hat mal ohne Speed Boost geschafft. Ich kann das nicht. Ah, scheiß drauf. Ah! Siehst du, immer so scheiß Fehler. Oh, heute haben wir wirklich unhure viele Fehler gemacht. Das ist doch nicht normal. Also 10 Super Missiles sollte eigentlich genug sein. Und 30 ist jetzt auch mehr als genug, oder? So. Botwoon, normalerweise, nein, jetzt habe ich zu viel von denen verbraucht. Hey! Komm jetzt! Du musst sterben, Mann! Das geht so nicht! Nein! Ah, normalerweise besiegt man den viel schneller. Hör auf! Endlich mal, ey. Scheiße. Das gibt's doch nicht, Mann. Missiles wirst du wahrscheinlich eh können dort aufladen. Darum brauchen wir das nicht. Leben haben wir voll, aber vielleicht mal, ja, Raketen müssen wir so oder so auffüllen, das ist einfach. Noch nie habe ich müssen da Raketen nachfüllen. Genau heute. So. Yes! Gut. Und der Dragon auch klärt, jetzt fehlt nur noch Ridley. Und dann war's das, oder? Jetzt holen wir uns noch Plasma Beam. Plasma Beam ist einer der wichtigsten Beams, nebst dem Ice Beam. Weil der gibt wirklich viel Schaden, oder? Und das brauchen wir bei Ridley. Jetzt gehen wir wieder zurück auf Norfair. Weil im Norfair haben wir noch Items, also eigentlich nur Ice Beam, was noch Grapple Beam und so hat's auch, aber das Zeug holen wir nicht, oder? Das brauchst du nicht im Moment. Also Grapple Beam brauchst du wirklich nicht, wenn du weißt, wie man spielt. Ist einfach ein Fakt. Okay, so weit, so gut. Jetzt holen wir uns Ice Beam. Ja, komm. Gut. Also Metroid Baby Skip kann ich nicht machen, das habe ich Bis jetzt noch nicht herausgefunden, wie man es macht. Das ist ein bisschen eine schwierige, soll ich sagen, eine schwierige Strategie, sage ich mal. Nicht Strategie, es ist einfach schwieriger zu machen. Weil du brauchst wirklich so ein, wie sagt man dem, on point. Musst den Baby Metroid zum Schwingen bringen. Oder? Und wenn das nicht von Anfang an anbringst, dann hast du schon verloren, oder? Und dann musst du die ganze Zeit auch gut hin und her können springen, gumpen, sag ich mal. Ja, genau. Ja, wenn man willst, dass sie höher springen, dann springen sie nicht, oder? Das gibt's doch nicht, ey. So. So, damit wir keine Shame Bombs aufnehmen. 4 ist gut, 4 Powerbombs tönen gut. Okay. Einer hat da Ding gemacht gehabt mit. Ich frage mich, wie er das gemacht hat. Nein, ah, verdammt. Schon wieder? Ah, es ist. Ah, warte, es ist ja gar noch nicht mal da. Ah, ich bin so blöd. Viel zu früh gemacht. Ah, da ist es, okay. Ja, willst du mich verarschen? Ja, komm jetzt. Yes! Zwar ist das auch spät passiert. Nein! Willst du mich doch verarschen, ey. Zwei, okay, zwei sollten mir genug langen. Locker. Noch zwei. Zwei Powerbombs, das ist mehr als genug. Eigentlich weiß ich gar nicht, wieso ich die umbringe. Ich werde im Nachhinein eh wieder farmen, weißt du? Es kommt gar nicht drauf an. So. Und jetzt? Was? Wie habe ich die jetzt angekittet? Einfach etwas. So. All die skippen. Jetzt wäre nicht schlecht, ein bisschen farmen. Ich meine, es ist Project Base, also könntest du sagen, ja komm, es ist viel einfacher, oder? Aber riskieren wenn wir nichts jetzt gerade, ja. Wenn wir gerade so gut gehen, oder? Also wenn ihr mal am einem Turnier teilnehmt, vergesst nicht, also wenn ihr euch nicht sicher seid, einfach farmen. So, Ridley. Ja, eben, siehst. Genau dann, wenn nicht Speicher ist, tut der Ohren blöd. Also wenn ich jetzt stirb, ist es vorüber. Oh, gut. Hohohoho. Shit, ist das knapp gewesen, Mann. Boah. Es hat so schief können gehen einfach. So. Jetzt auf Mother Brain und dann haben wir es einen. Okay. Wie gesagt, Grapple Beam brauchen wir nicht. Missile bräuchte ich eigentlich auch nicht, aber dass das eine Millisekunde ist. Und wenn du auf eine Nummer sicher willst gehen, oder? Kannst du das in Project Base machen, aber in Originalen wird das dir jetzt uhr viel Zeit verschwenden, weil du hast einen Fanfare von 6 Sekunden oder so. Und die Fanfare-Musik geht einfach zu lang für einen Speedrun. Darum schieß auf die Missile Tanks, weil die tun dir zu viel Ding. Was wichtig ist, was sicher, sollte ich sagen, hey! Wieso kann ich wegen dem? Ja, komm. Was soll ich will sagen? Was wichtig ist, dass du einfach genug hast für, was soll ich sagen? Ah, ich hätte keine Ahnung mehr, was ich sollte sagen. Weißt du? Normalerweise gehst du eben von da rauf und ich vergesse das immer, weil in Project Base kannst du eben einfach von der anderen Seite rauf gehen, oder? Aber ja, im Prinzip macht es schon Sinn, dass du von da rauf gehst, weil da sparst du viel mehr Zeit. Okay. Könntest du nochmal einen Super Missile Tank holen von da, aber brauchen wir nicht. Was wichtig ist, ist einfach Mother Brain sein Ding, Glas. Oder ihr Glas halt sprengen, oder? Das ist das Wichtigste. Für das brauchst du die eigentlich. Missiles und alles. Ja. So wie es aussieht, muss ich wahrscheinlich beim Schiff wieder aufladen. Weil Super Missiles sind ein bisschen zu wenig. Ich brauche einen vollen Super Missile Count. Ah. Muss mich wieder an die Steuerung gewöhnen. Ah. Ja, Speedball habe ich jetzt auch nicht angebracht. Super. Ja. So. Das war Speedball gewesen, meine Damen und Herren. Nein! Letztes Mal habe ich es angebracht, das war so geil gewesen. Speedball genau da durch und zack. So, wir kommen am Ende nach. Da können wir ein bisschen relaxen. Okay, wenn wir jetzt die Anfangsszene 5 Minuten nicht würden reinbringen, 35 Minuten da, 40 Minuten. Das ist also besser als das letzte Mal. Letztes Mal viel länger gebraucht. Oh. Aber also wenn ich jetzt 40 Minuten sage, das ist, wenn ich jetzt den Mother Brain in 5 Minuten wirklich besiege, oder? Das werden wir jetzt sehen. Du kannst die Metroids auch zusammenbringen. So wie jetzt. Und es hat eigentlich mehrere, zum Beispiel da tun die Leute meistens Metroids zusammenbringen, oder? Die Strategie kann ich noch nicht. Das da habe ich mal. Oh, nein, du scheiß verfluchter Ring. Okay. Gut. So. Da kannst du Baby Skip eigentlich ganz einfach machen. Wie? Da kannst du Speed boosten. Und runter. Oh! Er hat mich fast gehabt. Okay. Komm schon. Ah, letztes Mal ist es gegangen. Jetzt, gut. Jetzt mal schauen, ob wir die. Gut. Siehst du, wir haben zu viel Missiles gehabt. Also. Wäre nicht einmal nötig gewesen, so viel Missiles zu haben, oder? So. Jetzt haben wir den Mother Brain. Der wird ein bisschen schwerer. Weil im Project Base ist er viel schneller. Oh. Nicht den Fehler machen. Nicht den Fehler machen. Gut. Das ist es. Jetzt müssen wir nur noch warten, bis wir Hyper Beam bekommen. Und das ist es gewesen. In dieser Szene können wir etwas anderes machen. Ich bin jetzt gerade ein bisschen im Discord am Nachschauen, oder? Ein bisschen am Hängen. Ja, die Szene. Okay, jetzt. Jetzt werden wir Hyper Beam haben, oder? Mit dem hat eigentlich Mother Brain ganz gut verloren. Und das wäre es gewesen, meine Damen und Herren. Nein, wir müssen jetzt haben wir noch Escape. Den Escape müssen wir noch machen. Also, das ist jetzt auch wichtig. Und es ist darauf an, wie schnell du es machst, oder? Okay. Was ich euch noch zeigen ist, ihr könnt Tiere go befreien, wenn ihr wollt, oder? Das ist ja euch überlassen. Es ist so wie ein Easter Egg, Secret, oder? Da haut es durch den Loch ab und aber natürlich für Speedrun ist das ein Zeitverlust, oder? Darum lassen die meistens drinnen. Das war's gewesen. Jetzt werde ich euch die Szene zeigen. Ihr werdet nach der Explosion werdet ihr so kleine Sterne sehen, die wegfliegen. Das sind eben die Tiere, die wir befreit haben, oder? Sozusagen. Oh, yes. Oh. Nicht schlecht. Früher ist man nach In-Game-Time gegangen, das heißt, die Zeit jetzt, wo angezeigt wird, ist der Ding gewesen, oder? Speedrun. Aber jetzt hast du Live-Split und so, Real-Life-Zeit, sagen wir jetzt, wo mit dem rennst, oder? Jetzt mein Rekord bei Super Metroid, also nicht Project Base, sondern originale Vanilla Metroid, ist 1 Stunde 7 Minuten. Nicht schlecht. Für einen neuen Speedrunner, sagen sie. Natürlich, der Rekord liegt bei 41 Minuten oder so. Also, ja, das ist dann schon heftig. Also. Ja gut, das wär's somit eigentlich. Der Rest müsst ihr eigentlich nicht sehen. Danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal.